Heute machen wir leckeren Spargel mit Parmesan. Das Ganze bereiten wir im Airfryer zu. Es geht aber auch im Backofen. Falls du das Rezept noch nicht kennst, musst du das unbedingt ausprobieren, denn so, also frittiert, hast du den Spargel noch nie probiert. Das ist unheimlich lecker und schnell und einfach gemacht. Dazu brauchen wir 500 Gramm Spargel. Ich nehme heute weißen, du kannst aber auch grünen verwenden. Dann brauchen wir 40 Gramm Mehl, ein Ei, etwas Salz, 20 Gramm Paniermehl und 30 Gramm geriebenen Parmesan. Später zeige ich dir außerdem noch, wie du eine leckere Hollandaise dazu zauberst. Die passt wunderbar zum Spargel und ist einfach und schnell gemacht und gar nicht so kompliziert, wie du vielleicht denkst. Nimm am besten immer möglichst frischen Spargel. Frischen Spargel erkennst du an Schnittflächen, die nicht zu trocken sind und noch schönen Köpfen und vor allem mit dem Quietschtest. Der funktioniert so: 2 Spargel aneinander reiben, wenn es quietscht, ist der Spargel frisch. Falls du Spargel doch mal noch lagern musst, am besten in ein feuchtes Küchentuch wickeln, so ins Gemüsefach vom Kühlschrank legen, so bleibt er dir 3 Tage frisch. Weißer Spargel wird komplett geschält, also kurz hinter dem Kopf und bis ans andere Ende einmal rundherum. Geschält wird der weiße Spargel, weil die Schale hart, faserig und bitter ist. Anders ist das übrigens bei grünem Spargel, da musst du nur das untere Drittel schälen oder den Spargel auch überhaupt nicht schälen. Mehr Tipps und Tricks zur Zubereitung von grünem Spargel verrate ich dir übrigens in unserem letzten Video, hier verlinkt unter dem i. Das hölzerne Ende muss weg. Das sind schon so 3, 5, manchmal auch mehr Zentimeter. Du merkst es relativ gut beim Schneiden, wo es nicht mehr hölzern ist. Aus den Enden und der Schale kannst du übrigens eine leckere Suppe zaubern, also nicht einfach wegschmeißen und die Spargelstangen nun waschen. Zum Panieren verwende ich längliche Teller oder Behälter, so dass der Spargel drin Platz hat. Hier gebe ich noch etwas Salz dazu. Und im dritten Teller mische ich Parmesan und Paniermehl. Das Paniermehl haben wir übrigens selber aus altem Brot gemacht. Wie das geht, siehst du ebenfalls im Video, das wir dir unter dem i verlinkt haben. Nun geht der Spargel durch die Panierstraße, also zuerst im Mehl wenden. Dann im Ei und zu guter Letzt im Parmesan-Paniermehl-Gemisch. Hier noch ein bisschen andrücken, dass wir auch genug davon um den Spargel drum haben. Und mit den restlichen Spargel genau gleich verfahren. Airfryer kurz aufheizen und dann geht's auch schon los. Ich gebe da etwas Backpapier auf die Garplatte und nun gebe ich hier den Spargel rein. Und zwar schön nebeneinander, also nicht übereinander, damit er schön rundherum lecker wird. Ich frittiere meinen Spargel bei 195 Grad für 10 bis 12 Minuten. Meine sind eher dick, also sage ich mal 12. Das kann natürlich variieren, je nachdem welches Gerät du hast. Und falls du es im Backofen zubereiten möchtest, würde ich so sagen 200 Grad Ober-Unterhitze und dann so
20 bis 30 Minuten. In der Zwischenzeit, wie versprochen, bereiten wir eine ganz einfache Hollandaise selber zu. Nach diesem Rezept wirst du nie mehr Hollandaise kaufen, sondern nur noch selber machen. Dazu Butter in einen Topf geben und schmelzen. Ein Ei in ein hohes Gefäß geben. Die meisten Rezepte sind ja nur mit Eigelb. Ich nehme direkt ein Vollei, also auch das Eiweiß, damit ich da nicht noch Reste habe. Wenn du Verwendung für das Eiweiß hast, kannst du sehr gut auch nur das Eigelb verwenden. Kannst vielleicht auch noch 2 Eigelb verwenden, aber sonst nimm einfach das ganze Ei. Ein klein bisschen Senf dazu, sowie einen Spritzer Zitronensaft. So, sehr gut. Und dann wird das Ganze mit dem Pürierstab gut miteinander vermischt. So, und nun ganz langsam die geschmolzene Butter dazugeben. In einem möglichst dünnen Strahl und dabei immer schön weiter mischen, damit sich die Butter ganz gut mit der Eimasse vermischt. Durch die Butter wird die Sauce Hollandaise langsam eingedickt und bekommt ihre typische Konsistenz. So. Es ist bei mir jetzt nicht ganz so fest, wie ich sie haben wollte, aber ehrlicherweise habe ich sie lieber zu flüssig, als wenn es da so richtig fast schon Mayonnaise ist. Jetzt noch etwas würzen mit Salz, Pfeffer. Perfekt, geschmacklich top. Wenn du möchtest, kannst du die jetzt noch in einem Wasserbad warm stellen und sonst ist sie aber bereit zum Servieren. Perfektes Timing, der Spargel ist ebenfalls fertig und oh wow, schau dir das an, das sieht ja richtig klasse aus. Rausnehmen, anrichten und dann nur noch genießen. So lecker. Gib oben drüber noch ein bisschen was an Petersilie und dann kosten. Fingerfood der anderen Art, richtig, richtig lecker. Das musst du unbedingt ausprobieren. Und ich gebe es ja zu, ist schon richtig deftig, noch mit dem Parmesan und dem bisschen Butter in der Hollandaise. Aber man darf sich ja auch mal was gönnen. Und vor allem sind da nur natürliche Zutaten drin und kein Schrott aus Fertigprodukten. Also guten Appetit, wir sehen uns beim nächsten Video. Bis dann, tschüss und liken nicht vergessen.